Mit Repair inklusive schützen Sie sich auch nach Ablauf der Gewährleistung vor unerwarteten Reparaturkosten. Einfach jederzeit abschließen. Bis 10 Jahre nach Erstzulassung und 150.000 Kilometern Fahrleistung. Abhängig vom Kilometerstand Ihres Fahrzeugs werden bis zu 100% der Materialkosten und stets 100% der Lohnkosten übernommen. Wählen Sie aus flexiblen Laufzeiten und Zahlungsmöglichkeiten Ihr passendes Angebot. Alles Wichtige über Repair inklusive erfahren Sie bei uns.